Kleiner Disclaimer vorweg, dieses Video hatte ich bereits vor einer Woche veröffentlicht, doch leider musste ich nachträglich noch ein paar Kleinigkeiten editieren. Da YouTube hier nur sehr begrenzte Funktionen anbietet, musste ich die erste Version mit all euren bisherigen Kommentaren leider vom Netz nehmen. Das tut mir extrem leid, denn euer Feedback zu meinen Büchern war außerordentlich toll und ich hoffe, ihr verzeiht mir und ihr mögt vielleicht einen neuen Kommentar hinterlassen. Aber nun zum Video. In diesem Video möchte ich euch zeigen, was alles hinter dem Versand von ein paar Paketen stecken kann und welche Stolpersteine einem dabei trotz guter Vorplanung plötzlich vor die Füße rollen können. Dafür blicke ich mit euch auf den Versand meines jüngsten Kickstarter-Projektes zurück, aber erstmal moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Ich denke, die meisten von euch kennen das Einpacken und Verschicken von Paketen nur aus der Weihnachtszeit und von Gebrauchtverkäufen. Üblicherweise sind das dann ja nur eine Handvoll Pakete. Aber wenn ihr euch eure zuletzt verschickten Päckchen mal ins Gedächtnis zurückruft und den Zeitaufwand auf 2000 Pakete hochrechnet, bekommt ihr vielleicht schon eine kleine Idee, was das insgesamt für ein mega Aufwand sein kann. Bei den 2000 Paketen zu meinem neuen Spielplattenbuch hieß das nämlich, ausreichend Lagerplatz bereitstellen für die 10-Euro-Paletten mit den angelieferten Büchern. Dazu Platz für eine weitere Europalette mit dem Verpackungsmaterial bzw. den Wickelkartons. Spezielle Rollcontainer von DHL bestellen, auf denen die eingepackten Bücher dann bis zur Abholung gelagert und dann verschickt werden konnten. Eine Packstraße mit viel Ablagefläche und noch mehr Platz drumherum aufbauen, um Paletten bewegen und Bücherkartons abstellen zu können. Hilfsbereite Freunde finden, die tagelang beim Einpacken helfen und ihre Autos für den Transport der 2000 Stretch-Goal-Tütchen zur Verfügung stellen. Dazu Rollen mit Klebeetiketten, Klebeband, ausreichend Druckerpapier für die Zolldokumente fürs Nicht-EU-Ausland, Klebetütchen für diese Dokumente und ausreichend Naschkram bereitstellen, um den Gute-Laune-Zuckerspiegel hochzuhalten. Und das Wichtigste: einen erfahrenen Partner haben, für den Versand und Logistik schnöder Alltag sind und der bei spontanen Katastrophen blitzschnell mit passenden Lösungen helfen kann. In meinem Fall war dieser Partner Miniaturicum, denn bereits ohne die Möglichkeit, meine Bücher dort im Lager anliefern zu lassen und selbst einpacken zu können, hätte mich der Versand viele Wochen statt nur knapp 5 Tage gekostet. Versand beginnt übrigens schon viel früher, nämlich mit den Adressen der Empfänger. Zwar hatte ich im vergangenen Sommer 2,5 Monate lang den Pledge Manager geöffnet und alle Unterstützer mehrfach ans Übermitteln der Adressen erinnert, doch bis heute fehlen mir immer noch rund 70 Adressen. Hinzu kommt, dass von den übermittelten Adressen etwa 8% unvollständig, fehlerhaft oder schlichtweg falsch eingetragen waren. Mal stand zum Beispiel die Hausnummer im falschen Feld, die Postleitzahl hatte einen Zahlendreher oder irgendwelche Zusatzangaben waren kunterbunt irgendwo und irgendwie eingetragen. All diese Fehlerkorrekturen und die Aufbereitung aller Adressen für den Import in die DHL-Software haben mich dann 2 komplette Tage gekostet. Auch das vorherige Einpacken der 2000 Stretch-Goal-Umschläge geschah natürlich nicht von allein. Das Eintüten der MDF-Bauteile und der 4 Artwork-Postkarten haben 2 Freunde und ich natürlich schon Tage vor dem Versandstart erledigen müssen. Apropos Postkarten: eines der 4 Postkartenpakete ist bis zum heutigen Tag verschollen, sodass ich kurz vor dem Versandstart diese Artwork-Postkarte nachträglich per Express nachdrucken musste, damit wir sie noch mit in eure Pakete legen konnten. Ein weiterer Stolperstein war die Anlieferung des Spielplattenbuchs selbst. Denn während das Werkzeuge- und Materialienbuch bereits Ende November von der Druckerei eintraf, sollte das Spielplattenbuch erst zwischen dem 6. und 11. Dezember beim Miniaturicum ankommen. Irgendwann hieß es sogar seitens der Druckerei definitiv 11. Dezember und nicht früher. Dennoch trafen die Bücher dann ohne Vorankündigung schon am 6. Dezember ein. Einerseits natürlich toll, andererseits mussten Anreise aus Hamburg, Hotel vor Ort und einiges mehr spontan umgeplant werden. Und auch die Freunde, die mir bei allem helfen wollten, mussten ihre Zeitfenster komplett umplanen. Obendrein lieferte DHL die für die Pakete extra angeforderten Rollcontainer nicht wie vereinbart am 8. Dezember, sondern erst ab dem 11. Dezember an. Dadurch mussten wir rund 600 eingepackte Bücher erstmal auf Europaletten zwischenlagern, um uns im Lager neuen Platz zu schaffen, um weitere Bücher einpacken zu können.
Aber all das und noch ein paar kleinere Katastrophen haben wir letztlich gemeistert. Auch und vor allem dank Miniaturicum. Letztlich waren alle 2000 Pakete dann am Donnerstag, den 14. Dezember gepackt. Hier werden übrigens gerade die beiden letzten Rollcontainer von DHL abgeholt und auf den Weg gebracht. Damit hatten wir in knapp 5 Tagen rund 2000 Bücher von ca. 4 Tonnen Gewicht verpackt, etikettiert und verschickt. Viele Pakete sind auch schon bei euch angekommen und das positive Feedback von euch ist nach all den Anstrengungen wirklich schön zu hören. Und sollte etwas mit eurem Paket sein, weil es nicht ankommt oder auf dem Versandweg leider eine Beschädigung entstand, schickt mir einfach eine E-Mail an die eingeblendete Adresse. Und wer erst jetzt auf den Geschmack gekommen ist, kann die Bücher unter anderem bei Miniaturicum und PK Pro bestellen. Viel Spaß beim Lesen und Basteln und wir sehen uns dann nächsten Freitag. Bis dann!